Warum klappert dein Auto im Leerlauf? Manche Autos machen seltsame Geräusche, wenn sie einfach nur stehen und laufen, ohne Gas. Das liegt oft an niedriger Drehzahl, alten Motorlagern oder lockeren Teilen wie der Auspuffhalterung. Besonders bei älteren oder dreizylindrigen Motoren hört man das häufiger. Manche denken sogar, der Motor sei kaputt. Dabei ist es oft nur ein kleines Teil mit großer Wirkung. Wer genau hinhört, kann manchmal frühzeitig Probleme erkennen. Wenn das Klappern lauter wird oder neu dazukommt, lieber in der Werkstatt checken lassen.